Herzlich willkommen zu diesem Special. Wir testen heute das Nico Color Selection Sortiment und das werden wir jetzt erstmal öffnen. Das Sortiment ist auf. Wir haben hier zuerst Nico Eisvögel. Das sind kleine Kreisel Feuerringe mit blauem Effekt. Gut. Füllmaterial, Wunderkerzen. Hier ist was ganz Niedliches. Und zwar ist es die Schmetterlingsfontäne. Extrem winzig. Hier öffnen. Lustig. Dann haben wir die Color Changing Fontäne. Colorful Changing Fontäne. Klassisch eine 4 Elemente, 4 Farbfontäne. $1000 Silbertaler. Auch immer wieder ein wunderschöner Artikel. Die Mini Chuko. Eine Gold-Glitzerfontäne. Und die größte Fontäne im Sortiment, die Nico Riesenfontäne. Hatte ich auch noch nie. Jetzt bin ich mal gespannt. Nico Mini Chuko. Nico 1000 Silbertaler. Die Nico Color Changing Fontäne. Kunterbunt. Qualmt sehr stark. Nicht schlecht. Die Nico Goldglitzerfontäne. Auch schön. Nico Schmetterlingsfontäne. Nico Riesenfontäne.